Verdammte Scheiße, ja! Ich mein, ich bin doch nur wirklich aus dem tiefsten Osten hier in den höchsten Norden gekommen Und jetzt geht das schon so los Die Nacht war so schön mild Ja, sag mal So eine Open-Air-Performance ist ja ganz nett, aber so ein richtiges Bett wäre mir schon lieber Da fragte mich die blöde Kuh, haben sie doch Handgepäck? Ist es wahre Liebe, die niemals vergeht? Oder wird die Liebe vom Winde verweht? Meine Damen und Herren, hier spricht ihr Flugkapitän Morgens nach dem Frühstück geht man an den Strand, naja und nach dem Strand geht man direkt hier ins Marlene Wie direkt? Mit Strandhäschchen und offenem Haar? Gibt es in Ihrem Bett ein Klo? Natürlich nicht, also was passiert? Die Milben scheißen in ihr Bett Musik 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 Musik